Am Heck des Schiffes neben dem Gepäck schrie jemand: Adieu, Niederlande! Adieu, Luxemburg! Es lebe Don Pedro! Es lebe der Kaiser von Brasilien! Sein Nachbar schleuderte einen Strohhut in die Luft, hielt die Hände nach oben, um ihn wieder aufzufangen, aber der Wind griff ihn sich, trug ihn einige Meter über die Mosel und ließ ihn ins Wasser fallen. Schaukelnd lag er auf den Wellen, die das flussabwärts treibende Schiff erzeugte.